das was bringt und dahinten noch nur die Zinnige zack junger in die Barske und die restlichen in die Barske zu machen die erblatt lieblich blatt lieblich fremdlich fremdlich schweinbar die schweinbar kommen voll durch und dann zack voll krass alter die geben 0,01 Prozent wenn ich das richtig sehe das ist ja also ich hier möchte ich bleiben das ist umwerfen das hier will ich nie wieder weg ja ich tauche gleich ab ich weiß ich habe auch keinen Bock mehr auf die Vieh hier die kotzen an alter wenn ich das so sagen darf hier ich habe ja schon mehrere falsche Sachen gesagt hier zum Beispiel vorhin als ich die Aufnahmen abgebrochen habe ich auch ein böses Wort gesagt dann ich sage lieber gar nichts mehr aber das wäre einfach ich gehe jetzt hier weg und bin beleidigt so jetzt müssen wir die Quest allerdings da unten abgeben oh oder das heißt nach dem Standbild werden wir sofort da hinten rennen und wehe es bringt keine Prozent dann strecke ich mich nämlich oh erst mal was ich öffne mache anscheinend clean out da haben wir aber vorhin schon reingeguckt deshalb machen wir es jetzt nicht ach wir kriegen mehr EP durch diesen Segen da oben diesen Guardian Blessing Scheiß hier machen wir mal confirm ja und das hat jetzt wieder ne nicht nochmal nicht nochmal ne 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 und das hat er eben nochmal schön 5% gebracht das heißt die Quest an sich gibt dann nochmal doppelt so viel Prozent das lohnt sich ja Freunde ihr wisst was jetzt auf euch wartet Feendrache ne eh Lindwürmer natürlich hier ne aber vorher nochmal hier schön ähm empty basket warte wir haben 20 für 10 Mille dann machen wir 50 für 25 Mille ja ähm dann gehe ich krass zu Lindwürmern ne nehmen wir nochmal Bute aus AG hoffen der nimmt an wenn nicht ist das ein wo ist denn da ok warum soll einer AG sein der nicht annimmt ja egal ja dann habt ihr es gleich wieder mit den Feendrachen Lindwürmern zu tun nebenbei das Video rendert immer noch und jo so wo waren ach da ist das da ist das dann da euer alter Lieblingsplatz Mensch da seid ihr doch so gerne ey da habt ihr ja gar nichts gegen wenn ich da hingehe ich werde einfach versuchen diese Zeit in der ich jetzt bis 31 der Durchkloppe übelst schnell abspielen zu lassen so dass diese Stunde oder was das ist für euch dann nur ein paar Minuten sind hab ich ja schon mal gemacht eine Stunde mal sieben genommen äh mal siebenhundertprozent also dann hat diese eine Stunde ungefähr ich weiß nicht acht Minuten sieben Minuten gedauert das ging ja ratze fatze und ihr habt gar nichts mitgekriegt aber allerdings will ich immer noch eine Ferngruppe naja egal ich bin moff ich hab keine Ferngruppe ja also ich sag mal wieder viel Spaß zu eurer Lieblingsaktivität und so habt ihr ja immer mit mir habt ihr immer so ein Spaß hi hi Spaß hi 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 Spaß oh quest ja dann werde ich mal Sound abstellen und ich ja ich weiß nicht ob ich nachher noch was sage ich hab immer gesagt ich sag nichts mehr dann hab ich doch noch was gesagt also bis dann Und hol dir doch einfach mal Tipps an, zum Beispiel bei so guten Rappern wie Snigger oder MC oder, ähm, ich weiß nicht, wie die alle heißen, aber die haben bestimmt auch coole Namen, aber die heißen wenigstens nicht Blazin Daniel, Blazin Daniel, wer nennt sich Blazin Daniel, da kann man sich auch gleich Daniel Koch nennen, das ist einfach scheiße. Ich rappe wie ein Gott, Jungs, ihr seid wirklich stockdumm, wenn ihr dachtet, ihr seid besser, war das eine Hoffnung, oh nein, bitte komm schon Hals, Maul gegen mich, siehst du halt, halt auch. Arroganter Superstar, bin King, weil ich die Coolness hab und du bist dieser Schwast, der halt damals schon ein Loser war, bin ehrlich, der war ein Gebild, befeier mich ja sowieso, denn ich hab den coolen Flow, scheiß mal auf dich und so. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biss, bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biss, bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Damals glaubte keiner dran und heute bin ich ein reicher Mann, ich kauf heute Sachen, die sich keiner von euch leisten kann, weißt du was? Ich bin so famed, dass ich bald abhebe und du sagst immer noch, dass du mit einem Bein im Knast stehst, abgehst, ja. In die Stadt ein bisschen rumfahren, ich will ein Niedel Johannes, doch wenn's dafür keinen Grund, der abgebumst hat. Alles klar, du bist ne Opfer, Lauch, verpiss dich aus Witzenhausen, es gibt weitaus bessere Rapper, zum Beispiel, mir fällt jetzt keiner ein, aber bestimmt kann Hans Spinn besser rappen als du und das Gesicht ist hübscher als deins und Jibber ist nicht aus Witzenhausen, aber der kann auch besser rappen als du. Na klar. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biff, bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Keine Chance für dein Gesicht, nein, du wichtig, ich zeig dir nichts, komm mal besser runter und ich zeig dir, wo der Hammer hängt, guck wie du zu Mama rennst und keine Sau dich anerkennt. Ich weiß, du wärst so gern wie ich, du feierst mein Lifestyle, du hast neue Interessen, interessiert das einfach kein Schwein, ein, zwei. Und ihr seid nicht mehr, der Rede wert, hättet gern ein Leben mehr, denn ich bleib' mir legendär. Und ja, man, nein, hab vergessen, wie mein letzter Track hieß, gestern noch ein Iman, heute text sich auf Rap-Beat. Keine Fan, keine Gang, du bist einer meiner Fans, du bist nur ein Alter, den nun wirklich leider keiner kennt. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biff, bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Ich bin scheiß um dich, bin kein MC, bitte verwechsel mich nicht mit Direct Speed. Wieder ohne Notenklon, wieder ohne Rundesohn, keiner kennt den Körper mit dem abgehackten Tunnel. Ich weiß, du wie ich bin, Junge, du kannst mich nicht unterkriegen, ohne meine Freundschaft würde ich nicht mal deine Mutter lieben. Junge, ich denk nur an mich, denn ich bin ein Egoist, du trägst lange Shirts, weil du punkst dich wie ein Emo-Ritz. Über was ich kenn' dich nicht, du kleiner, dummer Penisboy, geh mir doch mal Tipps, wie man schnell aus deinem Leben läuft. Junge, kannst du mich, komm mal her, bedanke dich, ich bin dieser Typ, der auf Partys deine Taten. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biff. Bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Ich weiß, du willst so sein wie ich, nein, du bist die Eins im Biff. Bin auch immer ich und werd dich für dich auch für immer sein, trotzdem Schalki hin, das reicht und trotzdem bin ich King am Mike. Nein, nein, nein! Du willst jetzt hier mal ein bisschen Aufmerksamkeit haben, jetzt geh mal bitte kurz weg. Es ist der Daniel, es ist jetzt auch nicht Blazin' Daniel gewesen, es war Daniel Koch. Total gar nicht gestellt. Der ist nicht gestellt worden. Wir wollten nie so sein wie ihr. Ich heb den Mittelfinger hoch für den Neid, den ihr wach. Und in jedem Song steckt unser Herz. Uns als Wichtungs-Dev, wir haben das viel lang gelernt. Und wir redet nur weiter, ihr habt kein Plan. Was ihr jetzt noch könnt, ist ein Neid zu baden. Ich bin der, der ich bin, der ist der Drei. Du verlierst dich in Lügen, umso mehr du fährst. Ich steh jeden Morgen auf und hab nur Rap in meinem Kopf. Während ihr zu Hause gammelt, hab ich Texte gedroppt. Sag mir, kennt ihr mich noch? Bin der Junge vom Spielplatz, den ihr geschlagen habt, auf den keiner hier viel gab. Alles, was mich hält, ist mein Kopf, mein Gewissen. Du kannst machen, was du willst, denn nur Gott kann mich richten. Sorry, dass mein Leben halt besser als deins ist. So wie du zu sein, wär mir dermaßen peinlich. Habt ihr Scheiß-Propheten denn kein eigenes Leben? Was bringt euch nur dazu, immer scheiße zu reden? Rede kommt, rede jetzt über mein Leben. Doch in deinem Falle wäre es jetzt, lüger zu gehen. Ich hab schon so viel erreicht mit 21 Jahren. Und ein Feature mit mir? Boy, das kannst du hakeln. Und wenn auch einer von euch pisst an, irgendwas sagt, dann tut ihr mir leid. Denn ich weiß, ihr seid arm dran. Sorry, wir wollten nie so sein wie ihr. Ich heb den Mittelfinger hoch für den Leid in dir. Was? Und in jedem Song steckt unser Herz. Und das Wichtigste ist, wir haben aus Fehlern gelernt. Okay, redet nur weiter, ihr habt keinen Plan. Ich lass jeden von euch wirkseinen Leid erstrahlen. Ich bin der, der ich bin. Er ist der, der er ist. Du verlierst dich in Lügen und so mehr du fährst. Ich schwebe Nächste dann wach, kriegt meine Augen nicht zu. Euer Gerede verfolgt mich bei jedem Atemzug. Ich hätte keine Ausstrahlung, keine Fans. Junge, bleib mal auf dem Boden, du hast kein Talent. Warum ich weiter kämpf, das weiß ich bis heute nicht. Ich weiß nur, dass ich keiner bin, der Fehler leugnet. Eher einer, den man zuletzt verlässt. Und in der Liebe hatte ich leider nur Pech. Kennst du das Gefühl, wenn deine Worte stumm sind? Sag mir, wer oder was? Halt meine Wunden, Herz auf Papier. Gib mir einen Satz und ich erkläre dir, warum es niemals leicht war, stark zu sein. Ich wollte nie vertrauen, doch war wieder wie so oft viel zu schwach für ein Nein. Schreib die letzte Zeile und leg mich ins Kopfkissen. Ich und das Glück, lost mission. Wir wollten nie so sein wie ihr. Ich heb den Mittelfinger hoch für den Neid in dir. Und in jedem Song steckt unser Herz. Und das Wichtigste ist, wir haben aus vielen langen Ernst. Okay, redet nur weiter, ihr habt keinen Plan. Ich lass jeden von euch wixern im Leid erstrahlen. Ich bin der, der ich bin. Er ist der, der er ist. Du verlierst dich in Lügen, umso mehr du versprichst. Wir wollten nie so sein wie ihr. Ich hab den Mittelfinger hoch für den Leid in dir. Und in jedem Song steckt unser Herz. Und das Wichtigste ist, wir haben aus vielen langen Ernst. Okay, redet nur weiter, ihr habt keinen Plan. Ich lass jeden von euch wixern im Leid erstrahlen. Ich bin der, der ich bin. Er ist der, der er ist. Du verlierst dich in Lügen, umso mehr du versprichst. So, da sehen wir schon. Ich hoffe, das Mikrofon knistert jetzt nicht. Wir erreichen unser Ziel. Und zwar Level 31. Fast. Und zwar Level fast 31. Da wollen wir mal... Nein, nicht vom Ork-Soldier. Von einem Ork-Sargeant. Und zwar... Zack! Level ab. Ja, das war's dann. LP zu Ende. Wir haben jetzt... Ja, wir konnten uns spezialisieren. Wir sind cool. Und deshalb brauchen wir ja nix mehr. Also wir haben eine 33er-Plus-10er-Waffe gekriegt. Und die ganzen Plus-10er-Rüstungen schmeiß ich weg. Weil brauchen wir ja eh nicht. Ähm... Ja, hört sich zwar blöd an, aber ist so. So. Oh, diese Personal-Dungeon-Ticket-Scheiß, ne? Könnte man in die Tonne kloppen? Okay. Ja, ich weiß, ich hab grad den... äh, Trang des Hermes und so drin. Allerdings werde ich nur noch kurz in die Stadt gehen. An den Meister. Und dann... Was werden wir wohl machen? Da, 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 da. Jetzt dauert das wieder. La, la, la. Momentchen. Hm, draten. Oh, draten. Oh, draten. Eigentlich wollte ich bis Level 32 dann auch weitermachen, ohne in die Stadt zu gehen. Allerdings... Hab ich grad bei Skype was festgestellt. Ihr könnt ja raten, was. Und deshalb... Werden wir jetzt eine Aufnahmepause machen. Jap, also bis zur nächsten Aufnahme. Tschüss!